Machst du das öfter? Ja. Dieselben Regeln wie immer. Du berührst mich nicht. Mach die Augen zu. Ich hab kein Geld, um den Scheiß hier zu bezahlen. Du hast gesagt, du lädst mich ein. Komm, wir rauchen eine. Ich glaub, ich hab mich in dich verliebt. Du verwechselst Sex mit Liebe. Ich bin mir nicht sicher, ob ich das will. Komm mal aus deinem Kopf. Wir sind da. Spür es. Ich will, dass du mit dir schläfst. Ich glaube, wir sind beide gern frei. Okay.